Ich bin der gestiefelte Kater! Keulige Guacamole! Hey, Risse! Willst du was cooles sehen? Gracias! Die Legende wird niemals sterben! Gestiefelter Kater, du bist gestorben. Ich habe neun Leben! Und wie oft bist du bereits gestorben? Nein! Der gestiefelte Kater braucht keine Hilfe! Sieh mal! Sieh mal! Eine Kasse landet immer auf ihren Fuß! Sieh mal! Das ist dein letztes Leben. Mama Luna freut sich stets über eine neue Schmusekatze. Ich bin keine Schmusekatze! Ich bin der gestiefelte Kater! Jetzt nicht mehr! Miau! Das ist Peckles! Oh mein! Das ist ein Menschentöpfchen, Peckles! Das ist ein Töpfchen! Ihr Herz ist also die Wurde zum Sterben zurück! Du siehst nicht aus wie ein Peckles! Sehr! Und du nicht wie eine Katze! Jetzt halte ich fest! Ich bin ein Therapiehund! Willst du meinen Bauch reiben? Im Leben nicht! Ohhhh! Sie haben es gefunden! Robloxin und die drei Bären! Gangsterfamilie! Bringen Sie zum Reden! Entschuldigen Sie meine Teure! Wir suchen den legendären gestiefelten Kater! Haben Sie ihn zufällig gesehen? Was ist ein gestiefelter Kater? Das bin ich! Ohhhh! Normalerweise habe ich seine Wegen! Das gehört alles zusammen! Okay! Spür ich? Spür die Katze auf! Tod oder lebendig wäre genau richtig! Kopfgeldjäger! Käth dich sammforte! Ich brauch deine Hilfe! Wenn ich mich mit dir zusammen tue, geht das schief! Cool! Wir haben Zuwachs im Team! Ich bin Kater's Therapiehund! Ganz bestimmt Mist! Wurde auf Zeit! Du brauchst ne Therapie! Oh, ich muss lernen wie das geht! Zieh ihm deine Leben an dir vorbei! Flee um Gnade von dem gestiefelten Kater! Espresso! Ich vertraue dir nicht! Vertrau mir! Du musst ihm vertrauen! Sieh dir diese Augen an! Das nennst du süß? Und die Pfötchen! Mach ich das so richtig?! Hör auf! Nicht, dass noch was platzt! Nicht, dass noch was als Yok processed du die לא- der Herr organise! Untertitelung des ZDF für funk, 2017